Servus, grüezi und hallo zu einer neuen Folge von FH4, das lob ich mir, mit dem lieben Manu. Hallo! Jo. Mir san immer noch im Winter. Schon wieder? Schon wieder. Ford GT. Schon wieder? 40. Beide? A800er. Nice. Rinder. Rinder. Rinne, das Ding, du, das zeig ich dir. Ja, da geht's aber los hier, ne? Da machen wir jetzt richtig Rasamba, du. Aber sowas von. Schauen wir mal, ob uns die Server jetzt wieder verschonen. Ich hoff's. Langsam wird's nervig. Ja, wenn net, dann müssen sich unsere Zuschauer mit einem Alternativprogramm vergnügen. Ja, mir haben ja noch 4 Tag, 5 Tag. Hey. Stimmt. Irgendwann wird's ja da einmal gehen. Fuck, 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 fuck. Nein! Oh, KI fährt mir voll ein. Was denn? Oh. Tschüss, Manu. Ich habe diese Checkpoint verpasst, du. Dieser Checkpoint. Hey. Was denn? KI ist doof. Ja, das ist richtig. KI ist doof, währenddessen hat er vier Plätze aufgeholt. Irgendetwas stimmt hier nicht. So, jetzt gib ihm. Da darf man schon richtig reinprügeln bei der Rennveranstaltung hier. Das zeig ich dir. Da geht's schon los. Da geht's aber anders so los. Das darf man gar nicht sagen, wie alles das da geht. So, Vierter warten wir schon mal. Jetzt möchte ich noch ein paar Plätze holen, dann ist gut. Möchtest quasi Zweiter werden? So ungefähr, ja. Aber KI bremst mich halt aus, weißt schon. Ja, ich bremse KI aus. Wirklich? Nein. Ich fahr grad, wo's geht. Oh Gott! Was denn? Ah, nix. Kleiner Unfall. Ja, du hast wieder ein paar Plätze verloren, seh ich. Nein, nein, alles gut. Jo. Seh ich schon von Weitem. Mei, ich fahr grad so clean, ich kann das gar nicht sagen. Ja, so clean, wie ich grad vorher gefahren bin. Ja, genau so. Okay, das war jetzt nicht so clean. Und jetzt bau ich Scheiße, weil ich einfach zu viel riskier. Naja, bredet mir mal die Banden an mich ein. Rinn in die Olga! Heut ist eh schon wurscht, hat er gesagt. Alle. So, ich bin jetzt gleich am Ziel. Ah, ich brauch noch ein bissel. Guti. Ja, noch gute Zweikämpfe mit der KI. Nicht. Ich bin durch. Oh Gott. Ja, gleich, ja, gleich. Bist du am Ziel? Oh, du bist Zweiter. Lol. Was ist das jetzt da? KI hat sich so deppert gestellt, die letzten drei, vier Kurven, dass ich's noch alle überholt hab. Cool. So, Stadtkurs. Stadtkurs. Ich liebe Städte. Ja, vor allem im Forza, gell? Ja, freilich. Find ich super. Oh, der hat Entengummistiefel gehabt. What the fuck? Die hat er bestimmt aus diesem Animal Crossing geklaut, du. Das zeig ich dir. Ah, Animal Crossing. Oh, KI. Ja, ist doch. Uiuiui, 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 oh, leck, leck, leck. Alles gut. Uiuiui. So, easy erst. So. Oh, das war ein wenig sehr, weiß ich nicht. Gewagt. Hasakisch, hasakisch. Oh, Spoiler verloren. Manuel, du bist wieder fort. Ja. Was hast du denn da? Checkpoint verpasst. Das ist schlecht. Super, jetzt muss ich einen Spitzenplatz da holen. Oh, fix. Warum? Ich bin ja Siebter. Also. Alter. Standardkurse, ich hass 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 Standardkurse. Lass mich, Möschen. Hallo? Weißt, KI is ja sogar zu blöd, dass die Kurven da fährt. Hallo? Ah, nicht schon wieder. Nein, bei mir ist Forza gefreezed. Okay. Bei mir ist Forza abgestürzt. Das heißt, komplett schwarz Bildschirm, hat sich komplett aufgehängt. Das heißt, ich fahr jetzt das da allein noch fertig. Ja, fast fertig. Okay. Währenddessen versuche ich das da wieder zum Reparieren. Also ich hab wieder den Platz an der Sonne. Das ist gut. Oh lol, bei mir hat sich alles aufgehängt. So. Wo soll ich sie? Task beenden, bitte. Ach so. Forza. Lass jetzt Aufnahme laufen. Das ist ja wurscht. Ja. So, eine Runde noch. Discord. Oh, Discord hat sich auch aufgehängt. Discord ist auch kaputt. Das ist gut. Das gefällt mir. Wie war's denn mit PC neu starten, nur mal so nebenbei? Nö, mach ich jetzt nicht. Irgendwie hört sich das stark verdächtig an. Das tut er öfter. Frag mich nicht, warum. Ah, Mister Nagel hat die Kolonne verlassen. Ah, ist ein Guter. Hat aber lang gedauert. Ah, ist ein Guter. Das glaub ich. Fährt dann KI für mich weiter. Oh, Lautstärke, na, viel zu laut. Viel zu laut. KI fährt nicht für dich weiter. Lautstärke-Mixer. Also. Nicht. Na, ich fahr jetzt allein gegen KI. Mein Mann. Aber nicht der Rede wert. So musst. Mit Abstand gewungen, tät ich sagen. Hui! Dann hast du quasi noch ein Rennen. Soll ich dabei wieder beitreten? Kannst du mal, vielleicht spawnst ja noch. Ich weiß ja nicht. Ob's wieder, ich kann's auch nicht sagen. Ob's wieder einspringen kannst, wenn's meiner Kolonne beitrittst. Ich weiß ja nicht. Das probieren wir jetzt aus. Hey, das probieren wir jetzt aus. Spring einfach mal rein. Das wird schon irgendwie gut gehen. Der hat die Entengummistiefel, die sind voll süß. Was tust denn du mit Entengummistiefel? Nicht ich, der Drivatar da. Drivatar heißt das, ja, Drivatar. Der Drivatar. So. Spitze des Eisbergs. Wieder beizutreten. Ja, ich kann dir gerade nicht beitreten. Ja. Ich fahr jetzt einfach das letzte Rennen allein. Es müsst halt einfach. Fahr's fertig, dass Ruhe ist. Müsst einfach mit meiner Sicht klarkommen. Mein Gott. Währenddessen mach ich schnell einen Benchmark-Test. Ein Benchmark-Test? Jo. So, los geht's! Ah, Beschleunigung ist wirklich, naja, so. Naja, von der KI. Warum? Also, für die Autos hier. Ja. Oh. Das ist unnachmagerlich. Drei, vier Kurven gefahren, schon wieder Erster. Also ich seh jetzt eigentlich nur einen guten Fahrskill. Aha. Weil ich nicht dabei bin, oder was? Ja, sowieso. Du machst mich schon wieder so von der Seite, das ist unglaublich. Na, so war das jetzt gar nicht gemeint. So. Soundmixer. Lautstärke ändern. Aber immerhin können wir jetzt das Event beenden, beziehungsweise ich kann's beenden, du nicht, aber bei dir ist es eh wurscht. Ja, sagst du einfach so. Das ganze Geld, die ganzen XP, Manuel. Das stimmt. Aber mein Gott. Ich kann leben damit. Oh. Ganz ohne mich. Hä? Wie fährt es sich denn so ohne mich? Angenehm, oh, ist langweilig? Es ist sehr entspannt ohne Gegner. Ohne Gegner? Ja, ich hab KI schon wieder meilenweit angehängt. Deswegen sag ich, ich zeig einfach nur mein Fahrskill jetzt in der Runden, in dem Rennen. Ah, ich zweifel schon langsam, dass es an dir gehängt ist. Schon langsam bezweifelt sich, ja. Oh, ich fahr grad so sauber. Sauber, net dreckig. Sauber. Ja, bis auf einmal hab ich jetzt die Wand mitgenommen, aber das ist in Ordnung. KI ist meilenweit weg. Das mein ich, könnt ein spannendes Rennen werden können zwischen uns zwei. Meinst? Ah ja, aber halt ohne meine Beteiligung. Tja, ja. Verkackt. Weißt du, das ist das Rennen um den Berg um. Weißt du, was für das meinst? Das war eigentlich immer relativ. Ah, das war's auch gewesen. Ja, das war's wirklich gewesen. War's auch gewesen. So, jetzt hab ich nachrunden. KI seh ich gar nimmer auf der Karten. Ja, da hinten ein bissel. Alter. Und dann hast du's angeschlossen, oder wie? Ja, freilich. Oh, lol. Ui, ui, ui. Wow. Ah, geht schon. Wow. Seit 7. Also, ihr seht jetzt eigentlich nur einen guten Fahrskill. Simply amazing. Weißt, alles muss ich allein machen. Ja, es hilft ja nicht. Da hat man einen Kanal zu zweit und dabei muss ich dran glauben. Ha, ha, jetzt hören Sie mir aber zu. Wenn die Technik streikt, okay, alla. Was soll ich da machen? Ja, rufen Sie mal einen Techniker. Und den Techniker anrufen. Okay, schauen wir mal. Ziel 60 FPS, 60 erreicht, CPU maximal. Ja. Okay. Keine Ahnung, es passt alles. Passt alles? Ja. Weil vielleicht ist er irgendwie, keine Ahnung. Irgendwas im Internet. Hat man zwar heute schon mal neu gestartet. Weil ich gestern zweimal neu gestartet. Und gebracht hat's nix. So, Zieleinfahrt, KI ist außer Reichweite und easy win. Yay! Ich hab's gesagt, ihr seht drei Runden lang nur Skillfahrt, weil KI ist keine da. Manuel ist keiner da. Na, der Einzige, der wo mithalten kann, der hat sich einfach verzogen. Der hat sich einfach verzogen, hat immer mitgesagt. Der hat sich gedacht, ja, Lutzack, das Rennen, da muss ich gegen ihn fahren. Nein, nein, schnell, schnell weg, außer weg. Gut, auf alle Fälle, Event abgeschlossen. Guti. Wir sehen uns dann. Vielleicht sehen wir uns dann am Sonntag wieder. Wenn bei mir bis dahin wieder alles funktioniert. Am Sonntag fahren wir dann klassische, moderne Sportwagen mit A800 im Winter nochmal. Und genau. Links unten in der Videobeschreibung auschecken, liken da lassen für den Algorithmus und man sieht sich bis zum nächsten Mal. Tschüssikowski. Arrivederci und ciao.